Wir sind wieder da, diesmal Heimagen! Wir sagen Danke für den Aufstieg, wir sind schon wieder in der ersten Bundesliga. Wer hätte das erfreut, das frag ich euch heute hier. Und danke dafür, nur wer unten war, weiß, was ich heute verspür. Wir sagen Danke für den Aufstieg, jetzt sind wir wieder hier.